So. Ich noch mal schauen, ob was hergeht vorne. Ja, schau noch mal. Ah, dann mach ich weiter unten. Ja. Das nennt man Bierbaum, wenn einer bricht, der wird verkauft. Ja. Das ist der Bierbaum, wenn einer bricht, das wird verkauft. Und das Geld, wo übrig bleibt, wird Bier für die Wachter gekauft. Ah, nicht schlecht. Also, wenn wir drei abbrechen, ist auch nicht direkt schlecht. Hilft der Längste nix, wenn auch der Mittner schwache Stell hat. Ja. Linger, du bist der Chef. Nein, pass auf, der ist zu, sagt er. Also, dünn. Ja, da. Praktisch halt wieder Seiten hier nehmen. Aber der ist ja anders da abgebogen noch. Der geht ja so um mich auch noch. Wenn das wieder Seiten ist, dann 40, ein bisschen was über 40. 41. Passt ja grad. Sagt der Chef. Oh, 47. Passt schon. Wir haben ja ein wenig so einen Stumpen von Litz zu daheim. Sind wir noch nicht Schwäbin? Sind wir noch nicht Schwäbin, oder? Die Gefahr ist halt, die Gefahr ist eigentlich, im Endeffekt musst du so schräg auf da, weil da oben ist Scheiße. Was da? Weiter links ist eine Wurzel. Ja, ich weiß. Also peilen wir da oben, wo mein Klar steht. So, meine Richtung quasi. Ja, bleib du mal stehen. Ja, passt, dann bleib ich stehen. Ja. Du musst geradeaus. Ja, selber nochmal auf. Ja, ja. Ja. Und? Schau das, ich schau das. 30 Meter lang. Oh, beim Ausrüsten, Hansi. Schief, gell? Schief, oder? Wegen den Schepsen. Ja, zum Schepsen war der ganz gut. Das war meine größte Sorge. Das war meine größte Sorge, dass er da oben. Aber das heißt nicht. Markus, der kennt sich da aa a wenig aus, den kannst du aa interviewen. Ja. Ja, wo is denn? Maibaum. Nein, da kenn ich mich nicht. Kennst du dich da nicht aus, du? Nein. Gibt's ja nicht. Ja, ich aa nicht. So. Kann er das, oder? Der kann das, hoff ich doch. Ja, man sieht's, lauter Profis am Werk. In 30 Meter Höhe sieht man das nicht mehr. Wie schief der schneidet. Genau. Aber ich hab schon vorgeschnitten, da ist so schief geworden. Chips. Ja, macht er schon sauber, gell? Ja, schön ist, dass beim Maibaumaufstellen jeder ein bissel mithilft. Mehrere haben so 2,5 Kilo Kartoffel gekocht. Ich natürlich auch. Und Kocher, die sind für Kartoffelsalat. Kocher und dann schälen und in Plattel schneiden. Und damit die Frau unten den Kartoffelsalat herrichten kann. Wenn da jeder 2,5 Kilo macht, haben wir schnell einmal so 25 Kilo beieinander oder was weiß ich. Damit es ein bissel gleichmäßig ist, schneiden wir die, ja, 3-4 Millimeter Plattel. Ich glaub, das muss gelangen. Da haben wir gar nicht lang umeinander. Machen wir frei Schnauze. Schnitzeln wir jetzt da rein. Kartoffelsalat ist das Beste, was es gibt. Nehmen wir jetzt einfach so da rein und die Frau, die wo den Kartoffelsalat macht, dann haben wir nämlich den gleichen Kartoffelsalat. Vor 4 Jahren oder 5 Jahren, was war, da hat jeder einen Kartoffelsalat gemacht und jeder schmeckt anders und das ist einfach scheiße. Es muss bloß morgen das Wetter noch mitspielen, dann passt's. Das Filmteam ist auch schon da. Genau. Gott! So ist fertig, oder was? Hammer. gut. Zeit, dass es losgeht. Brauchst einen Fahrbrierer, geht leichter. Perfekt, das ist mir so angerichtet. Ja, schon fit, oder was? Ja, das schaut geil aus. Einen guten, Rudi. Ja. Lasst es euch schmecken. Danke. Seid ihr die Ersten, oder was? Ja. Ja. Die Schweinsbrust, oder? Wissen wir nicht. Wir haben mit der Küche nichts zu tun. Das gefällt dir, gell? Wunderbar. Der Wirt ist auch schon auf. Nein, schon wieder mehr. Heute hast du aber auch gezampft. 7 Kilometer, 7 Kilometer haben wir gegangen jetzt. Was, zum Kühe treiben, oder was? Ja, Schaf treiben, aber wir haben sie nicht mehr erwischt. Der Herdi hast du oben drin. Erwischt, ja. Der Herdi. Ja. Hat er den selber, oder was? Schau mal her, da. Ja, beim Telefon schon einmal abrufen. Passt das, oder? Hey! Der hängt schon da. Der hängt schon da. Das gilt auch noch für euch. Das klang überall nicht. Ein Hugo für die Mädels haben wir auch schon da eingelagert. Du, irgendein Bier habt schon, haben die Kramstädter schon Kontingent ist schon voll. Ja, das war, die gehört nur euch, die 300, gehört nur euch. Nein, ist irgendein Kontingent. Irgendein Kontingent ist eigentlich schon erfüllt. Ja, wir haben mehr davon, oder? Ja, was stellt euch denn sonst noch vor? Ja, natürlich aufstehen, laufen. Also wir haben jetzt nicht so, wir tun jetzt noch 50 Liter drauf und dann passt's. 50 Liter? Ja. Dann könnt ihr jetzt beim Aufstehen noch trinken, was möchtet. 70 Liter alkoholfreies. Es gibt noch die Brotzeit für die Aufsteher. Aufsteher, Brotzeit und zwei Maß Bier. Zwei Maß Bier braucht ihr. Zwei Maß. Zwei Maß. Wir haben noch Brotzeit. Wir haben noch grad 30. Wir sind bloß 30. Naja, die Buben haben sie nicht viel. Die haben bloß 10 Buben. Das sind 10 mehr. Das sind 10 mehr. Und was tun wir mit denen? Die ziehen wir aber an von den sechs. Ja, die kriegen einen Kaffee und einen Kuchen und einen Sekt. Und einen Hugo. Oder einen Hugo. Wie viele Dirndl haben? 15 Flaschen, so viele Dirndl haben sie. Dirndl ungefähr. Haben noch mal ein paar mehr dabei. Dirndl haben wir mehr dabei, wir Buben. Wie viele Dirndl haben sie? 10. Und dort wird Musik nicht vergessen, gell? Musi zahlt das. Die geben uns nichts mehr. Musi zahlt das. Ja, das war ja ganz geil. Wir zahlen ab drei dann. Ja, da brauchen wir einen Bürgermeister. Da brauchen wir einen Bürgermeister. Danach sollen wir vielleicht Rosa auch noch zahlen, oder was? Ja. Die zahlen wir gern. Die zahlen wir gern. Zuerst Bier und Brotzeit auszahlen und dann kann man mit der Musik und mit alles daher. Was ich mitgekriegt hab, 20 Liter Biermings. Ja. Unterstützen Sie mir jeder. Irgendwie so, ja, so. Ich glaub, der mag nicht mitfahren und der kann auch gehen. So, Mann, sind wir wieder hier. Seid zu, der Wind geht, wir müssen zusammen. Nein, das ist jetzt da. Nein, du fährst schon zu. Ja. Nein, wir haben 50 gesagt und 30, dann sind wir bei 60. Bei den Dirndl ziehen wir's an, dann kommen wir wieder auf das 50 hin, dann passt, dann haben wir wieder. Bei uns im Weinbau ist in Freien gelegen beim Schneider, das gehört auch dazu. Ich hab gesagt, das gibt auch nur Zug in der Penalty, weil der ist im Freien gelegen. So was gibt's normalerweise nicht. Dafür haben wir heute auch geschliffen noch, gell? Nein, wenn er im Weinbau stehen wird und liegt im Freien, dann gibt's gar kein Bier mehr. Gell? Das sagt der. Da gibt's gar nichts. Wir machen uns da und dann ist das zu verhunzen. Ich hab's auch draußen lassen, wir haben gemeint, der muss draußen bleiben. Nein, nein. Aber der ist, der kennt gar nicht anders. Ein gestohlener Baum, der wird schon sauber aufgeräumt, gell? Gut, was sagen wir jetzt noch? Ich sag jetzt, das, was wir gerade ausgehandelt haben, und bei dem passt. Wachterbier haben wir noch nicht. Ja, brauchen wir schon ein wenig Wachterbier. Ich kriege eine Rechnung über 500 Euro. Ja, warum, was habt ihr denn gekauft? Bier. Ah, Bier. Ja, freilich. Ach so. Drei Wachterbier. Zwei habt ihr schon gehabt, drei legen wir noch drauf. Dann haben wir bei fünf. Aus, eingeschlagen. Nein, du, da fahren wir wieder. Ja, futz. Nein, das wär Zwei haben wir gehabt und drei kriegt's noch und dann aus. Mir kommt man natürlich gleich am Samstag ein Maibaum. Also 50er Fass. Nein, wir können uns auch das Bier kalt und nehmen es für uns für die Nachfeier. Ja. Na, ist klar. Wir können dort Nachfeier, da trinken wir das Bier. Das ist lustig. Das ist eine Idee. Das hört sich gut an. Die drei tragen. Da kommt eh grad die Hälfte. Das hört sich gut an. Aber nur von die, die aufgestellt haben. Ja, freilich. Jetzt will man nicht, dass da halbe GTV kommt. Also, zwei haben wir gehabt und drei wären noch bei Nachfeier heute dabei. Passt, oder? Passt, bei der Nachfeier heute dabei. Aus. Ja. Aus wie? Aus wie? Gut. Gut ist gegangen. Wie geht's aus Kanada? Also. Einfach ziehen. Ziehen. Dann zieh aufmachen. Aufmachen. So, jetzt. Ja, haben wir aufgemacht. Die Rumpen. Stimmt, Mike, keiner, oder was? Wenn wir da ein wenig aufheben, oder? Da geht's nicht. Wenn wir was reinstellen, dass der Teig nicht so weit runter geht, dann reißt es nicht mehr. Überall Teig läuft da nicht. Gehen wir nur mal alle miteinander auf. Und nicht mit einer wieder. Langsam, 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 langsam. Gut, wieder lassen. Alle miteinander. Sehr gut. Jetzt ist schick. Alle miteinander. Oh. Ist der um, bitte? Gut, und runter. Ja. Der Thomas will ja nur nerven. Stell so. Ja, brauchst du nicht. Gut. Langsam runterlassen. Das ist jetzt unten. Das ist jetzt unten. Ja. Das können wir mit Ding machen, mit dem Ding. Ja, so, oder? So. Oder wir dann nochmal essen müssen. Zurücktragen, ja. Dann rot markieren, gell? Dann sehen wir schon, wer hinten an der Eisennagel oder zuerst der Fingernagel kommt. Oh. Halt schon, oder? Lieber haust drauf, bevor du ihn drehst, und dann zwickt er sich, weißt du? Passt. Zurück. 2 Zentimeter zurück. Ja, wir müssen ein bisschen zurück. Ein bisschen zurück um 2 Zentimeter. Ja, wir stempeln mit Wagen vorne. Vorne. Ja, ein bisschen dran. Okay, wir stempeln einfach vorne mit dem Wagen. Nein, das geht nicht. Warte mal, was? Andersrum. Andersrum. Sag das doch gleich. Zurück, zurück. Ja, warte, warte, warte. Warte mal. Nein, nein, nein. Schwarz-weiß. Und 2 Zentimeter, glaub ich. Aber nicht gut. Ja, aber auf, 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 auf. So. Jetzt. Gut. Nein, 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 oben dran, oben dran, nicht Hansi. Oben lassen. Ja, geh noch nieder. Geh noch nieder. Oben dran. Oben jetzt. Nochmal oben. Oben. Ja, nieder, nicht hauen. Oben dran. Oben dran. Nicht hauen. Auf, auf, wieder dran. Ja, auf, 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 jetzt haut. Jetzt haut zu, jetzt haut zu. Jetzt haut. hernehmen, dass es ein bisschen gleichmäßig ausbleibt? Habt ihr auch wenigstens was erwischt? Na gut. Das ist ein guten, gell? Das ist ein Schmecker. Geht's gut. Das schaut ja gut aus. Ja, euch gefällt gut, oder? Schön, schön hier. Ja. Come on, mal. Hey, Bier. Oh no. Bier. Ja, genau, super. No. You drink some, you can. Orange juice. Orange. Orange. Also Prost erst einmal. Geile Maibaumsteier, jetzt sag ich dir, da rührt sich was. Habe die Ehre. Saugeil schmeckt's wieder. Helmut, jetzt werd's ernst. Alle rüber, gell? Alle miteinander. Oh, ruck. Gut, gut, gut. Passt schon. Gehen müssen, hey. Oh, jetzt hat er sauber Augustiner, so mag ich das. Prost. Ich soll mit denen ein bisschen teilen da, gell? Schmeckt? Schmeckt. Augustinerbier. Prost, dir. Vorsicht! Was? Nein. Ganz vorsichtig, schieben Sie auf zwei, drei Mal rein. Gleichmäßig, alle miteinander. Oh, ruck. Gut, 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 gut. Ja, noch nicht ganz. Da fehlt's noch. Ja, die schöpft mit der Hand rein jetzt. Wo ist denn der Chroniker? Nimm noch mal, nimm noch mal ein Fässer. Schaut mal, da fehlt's ein wenig. Das geht noch nicht. Wo tut der schon? 2 Zentimeter. Aber wenn man schon ein wenig hinten wieder zurückschieben, nein. Wahrscheinlich wird's gestehen noch. Also, sag mal, du musst ja einer noch zittern. Früher ist das schon schneller gegangen, hä? Hä? Früher ist das schon schneller gegangen. Normal zuerst mir, normal zuerst mir. Und dann halt wie ein Oberdienst, weißt du. Und war's schön? Hallo. War's schön? क्या बोल रहे हैं? Schön. क्या बोल रहे हैं? Du bist der Scharfe. Ja, das ist ja genau. Ja, aber irgendwie schier. Das ist mega. Ja, ich hab's auch im Maibaum. Ja. Nein, nein, schon wieder schon. Ja. Nein, nein, wieder schon. Also, was tut das? Immer dann tun ja. Ja, ja. Bringen wir noch mal heim herum. Mit dem Wind brutal. Wo ist der groß? Ah, grad. Absolut beste Grillmeister und der Junior, halt, Junior gehört nicht dazu. Aber auch ein Junior. Aber wenn der Junior ist. Der geht besser wie der Weber. Oh, nein. Nein. Das ist ein Fleischsalat, oder? Oh. Das ist. Und du? Tobi, wo ist denn deins? Was? Nein, nein. Da wissen wir jetzt, wissen wir jetzt. Hey, du wirst gerade extrem schön. Saufen wir heute. Ach so, nein, das bist du. Aber zensiert bitte.